Leute und willkommen bei meinem nächsten Part von meinem Let's Play Third Age Total War. Ja, wir haben wollen ein Ründchen weitermachen. Ui. Und sind da immer noch dran, natürlich unsere Grenzen ein bisschen zu sichern mit Wachtürmen. Auf der Ruine von den verschiedenen Teilreichen von Arnor. Was wir hoffentlich mal könnten wieder vereinigen irgendwie. Was willst du? Das wäre recht geil. Aber im Moment immerhin zum Glück haben wir nicht mehr so ein Problem mit dem Geld, was auch schon anders war. Skillet under attack, ja, I know. Fornost Erain Arthedain Swordmasters. Und ich würde sagen, die schicken wir natürlich rein ins Getümmel da oben. Boah. Not bad. Kann ich jetzt endlich etwas abgeneigt, ich kann noch Schützen bauen, okay. Aber ich kann Stables bauen und Catapult Makers. Katapult wäre vielleicht nicht schlecht so als Einheiten, aber... Ja. Mittelmäßig. Ich spiele eigentlich sonst nicht so gerne mit Katapults. In dieser Form da. Kanonen sind geil, aber Katapults sind, treffen damals nicht so gut. Kann ich meinen. Okay. Ich möchte da hinten keinen Wachturm. Du kannst eigentlich... Weißt du was? Ich wollte mal ein bisschen mit den Leuten ein bisschen raus. Ich glaube, da lasse ich noch die da. Gut, vielleicht du kommst schnell mit. Ich würde auch noch das Türmchen bauen, da oben vielleicht noch alleine. Dass wir da mal ein bisschen von hinten die ganzen Städte aufräumen. Stellen wir da mal einen Spion runter. Da kommt wahrscheinlich etwas Größeres. Sedun, Capital Temple of Melkor, so. I would say, das wird sich ändern, Temple of Melkor. Da oben kommen wir nicht. Shit, nein. Da auch nicht. Da brauchen wir das da. Gut. Nächster. Osgiliath gibt es nicht mehr. Bis gesagt, nicht mehr für uns. Also langsam wird es ein bisschen ungeheuer unten. Ein bisschen. Aber so leid es mir tut, interessiert uns leider im Moment ein Feucht. So. Ich hoffe, ich habe jetzt noch genug Cash zum da oben. Yes! 63. Okay. Immerhin ein bisschen etwas. Das habe ich wieder da oben mit denen mal ein bisschen weiter, genau. Ich komme mit dem grad super als Unterstützung. Ich kann mich mal da schnell rein. Nein, ich komme wieder raus. 1000, ich verdiene fast 1000 pro Runde. Das ist sehr geil. Ich muss da oben marschieren, kannst du nämlich als nächstes den Wachturm machen. Und ich kann da mal ein bisschen starten. Da kommt nichts Neues, nein. Das Einzige, was kommt, ist da einer noch etwas. Ich glaube, die einen haben die auch noch irgendetwas. Da oben ist nichts mehr. Nix. So eine Insel. So. Ich weiss eigentlich nicht, ob es da möglich ist, zum mal noch weiter in die Richtung zu gehen da oben. Es ist so ein bisschen... Ich weiss es nicht ganz. Und da oben, da gibt es eine Stadt neu mit. Dort hängt der Sauron an uns. Als Kardinal, komischerweise. Egal! Das sind so ein bisschen die Easter Eggs bei dem Spiel, habe ich das Gefühl. Ui, Minas Tirith wird angegriffen. Aber nicht in so einer grossen Armee. Aber sie haben leider auch nicht so viel. Okay. Moria under siege. What? Ui. Ui. Gut, ich glaube, Moria wird wieder böse werden. So leid es mir tut. Friends. Ihr seid ein bisschen am Arsch im Moment. Und ich habe nicht die Mittel, um euch helfen. We can go no further. Yes, my lord. So leid es mir tut. We shall engage. Belagern. We shall prevail. My lord. Jetzt sind sie mir wunder, ob die da hinten auch noch irgendetwas haben. Quietly. Wahrscheinlich schon, hä? Ja, so sieht es aus. Aber da oben sind scheinbar Rebellen. Das könnte man eigentlich auch noch reinnehmen. Eine Region mehr ist eine Region mehr. Your will, my lord. Die können. Ui. Okay, hat sogar Rüstung. Mist. Die Stadt oben haben Zwerge mal eingenommen. Ja. So wie es aussieht. Wie viele Runden braucht es da für den Markt? 5. Okay. Ich kann jetzt eigentlich da unten mal noch wählen. Irgendeinen Händler oder. Gott, wie heisst der Typ? Wo ist das gewesen? Kann ich das gar nicht bauen? Ich kann Diplomat rekrutieren, willst du mich verarschen? Spy? Hä? Wo zur Hölle kann ich einen Diplomat rekrutieren? Da, was braucht's für einen Diplomat? In. In. Das heisst, ich baue jetzt mal das in Smoking House. Und hoffe aufs Beste. Weil ich möchte nicht unten wirklich mal können, so ein Handelsabkommen vorschlagen. Sehe ich das richtig? Wir haben kein Geld bekommen. Okay. Sedun has besieged. Ja, ich belagere dich, my friend. Lorien under attack. Okay, was sind das? Dol Guldur Army, okay. Your orders, my Ich gehe lord. da an den Watchtower. This Gehen wir tower noch rein. vigilant as you Können wir die schon command. vernichten? 2:1. Ich habe irgendwie nicht so Bock, das Gefecht selber zu machen. Gondor has lost his capital. Ja, das haben wir letztes Mal schon gesehen. Vale of Onion has lost his capital. Carn Dûm lost. Ja. Badge. Edgy Badge. Ich bin's leider gewesen, weil das eingenommen hat, my friend. Ich weiss doch selber, wie viele Leute ich verloren habe. Was bist denn du für ein Yes, my lord. Have a taste of my blade. Sieg? Your orders, my lord. Bleib da. Yes, my lord. Ich hole mir die noch. Ich kann da irgendetwas retrainen, eigentlich wir nicht. I'm gonna Da hat's noch stick you. mehr. Your Ich orders, glaub, wir my lord. schicken dich mit ein paar Leuten, denen noch zu Hilfe da. Your will, my lord. Your will, my lord. To battle. Und schlägt die Schlacht. Nein. Schlimm die Schlacht. Weißt du, ich schau mal, wie es ausgeht. We have triumphed. Yes, my lord. Das ist nicht so schlimm gewesen, eigentlich. We're combining forces with honor. Sehen wir uns in der nächsten Aufnahme. Schön zusammen.